Das beste Wackenblätter aller Zeiten. Best Wacken we ever had. Und die besten Fans aller Zeiten. And the best thanks we ever had. So wie die beste Crew, wie man sie haben will. And the best crew. Und da sagen wir nur ganz kurz, danke! That's why we just pay in, thank you. Und jetzt der wahre Exterbringer, UDO. Und jetzt der wahre Exterbringer.